Allgemeine E-Learning-Didaktik. Lernen mit Software ist nicht automatisch effizient. Im Gegenteil. Am Anfang steht meist ein zusätzlicher Aufwand, welcher wieder hereingeholt werden muss. Computer müssen hochgefahren werden, Unterricht muss organisiert werden, Programme muss man installieren, starten, konfigurieren. Kostet dieser Aufwand in der Stunde 5 Minuten, fehlen schon 10% der Unterrichtszeit. Computeranwendungen wie Programmieren, Softwareinstallation oder eben Tastaturschreiben am Computer müssen diese Frage der Effizienz aber kaum beantworten, da hier der Computer selbstverständlich Werkzeug ist. Dennoch sollen an dieser Stelle entscheidende Erkenntnisse für den Erfolg von E-Learning-Didaktik angeführt werden. Abbildung von Unterricht. Wenn ein Lernprogramm Unterricht unterstützen will, dann muss es sich selbst in das Reglement von Unterricht einfügen. Nur weil jemand in einer Klasse einen Computer einschaltet, entsteht nicht plötzlich und vollautomatisch eine neue Lernkultur, die vorhandene Rahmenbedingungen und Regeln einfach abschafft. Ein Beispiel, welches ich gerne mit Studierenden durchführe. Eine Studentin wird gebeten, ein Pferd zu zeichnen. Nach Abschluss der Arbeit, schnell und schön natürlich, wird die Zeichnung von mir eingesammelt, zerknüllt und in den Papierkorb geschmissen. Anschließend bitte ich die Studierende erneut um ein Pferdebild. Das klappt normalerweise immerhin 2 bis 3 Mal. Die Qualität der Zeichnung nimmt entgegen dem Verständnis von Kompetenzgewinn durch Übung allerdings ab. Für uns als Lehrpersonen ist der Fall klar, hier fehlt irgendeine Form der Rückmeldung. Das könnte eine Note sein, ein wertschätzender Satz, der Aushang der Zeichnung oder irgendein ähnliches Konzept. Das tolle Werk an sich könnte auch eine Rückmeldung sein. In unserer Schulkultur stellt das aber Schüler selten zufrieden. Wir kennen diesen Effekt auch, wenn wir Hausübungen oder Ähnliches nicht korrigieren. In weiterer Folge nimmt die Qualität der Hausübungen immer weiter ab. Den gleichen Effekt finden wir bei Lernprogrammen, bei denen die Lehrperson keine Kenntnis der Lernarbeit hat und es keine entsprechende menschliche Rückmeldung gibt. Auch Lernprogramme am Computer müssen zentrale Elemente von Unterricht abbilden. Automatische Rückmeldungen funktionieren aber nicht. Wir brauchen Lernsysteme, die auch die Rolle der Lehrperson berücksichtigen und Lehrende unterstützen. Der Computer sollte jene Aufgaben erledigen, die er gut beherrscht. Computer können gut mit Daten umgehen und im Fall von Tastaturschreiben Fehler erkennen. Diese Fehler sollen aufbereitet in gut erkennbarer Form Lehrenden und Lernenden zur Verfügung gestellt werden, damit diese während dem Lernen erkennen, ob sie auf dem richtigen Weg sind. Das entlastet die Lehrenden und damit können Lehrende rückmelden und fördern sowie formativ beurteilen. Spielen Lernen am Computer mit einem Lernspiel? Lernen findet auch im 21. Jahrhundert ausschließlich im Kopf statt. Wer etwas lernen möchte, muss dafür Anstrengungen unternehmen. Lernarbeit am Computer wird vielfach als Spiel betrachtet. Insgesamt mag es verwundern, ist aber dennoch eine Tatsache, dass im schulischen Unterricht kaum ein reines Spielen zum Lernerfolg geführt hat. Wenn Sie sich fragen, welche schulischen Inhalte Sie nur mit einem Spiel lernen konnten, wird das wohl kaum 1% Ihres gesamten Wissens ausmachen. Lernprogramme sollten daher eher versuchen, Lernarbeit zu unterstützen, anstatt so zu tun, als ob sie ein Spiel wären. Effizienz und Mehrwert. Ein Lernprogramm bringt dann einen Mehrwert, wenn es entscheidende Faktoren von Unterricht abbildet und ohne großen Aufwand verfügbar ist. In der Schule, zu Hause, ohne Installation, plattformunabhängig. Wenn Computer genau das machen, was sie gut können, dann können sie ihren Mehrwert entfalten. Sie können sehr gut Daten erfassen, Daten bereitstellen und Daten verarbeiten. Gamification. Jetzt doch noch spielen? Unter Gamification versteht man die Ausstattung seriöser Szenarien mit spielerischen Elementen. Beispiele dafür sind Sammelpunkte im Supermarkt oder Pickerl und Stempel für besondere Leistungen im Hausübungsheft. Es hat sich gezeigt, dass etwa 20% der Kinder tatsächlich wegen solchen Spieleelementen mehr leisten. Außerdem hat sich gezeigt, dass Kinder sich schlichtweg darüber freuen.